Psalm 36. Dem Chorleiter von David, dem Diener Jahwes. Die Sünde des Gottlosen ist es, die tief in meinem Herzen spricht. Bei ihm gibt es kein Erschrecken vor Gott. Denn er gefällt sich darin, Sünde zu tun und zu hassen. Lug und Trug ist alles, was er sagt. Er hat aufgehört zu begreifen und Gutes zu tun. Schon im Bett brütet er die Bosheit aus. Er bleibt bei seinem schlimmen Treiben, nichts hält ihn von seiner Bosheit zurück. Deine Güte, Jahwe, reicht bis zum Himmel, deine Treue bis zu den Wolken. Dein Recht steht wie die Gottesberge, dein Richten wie das gewaltige Meer. Jahwe, Menschen und Tieren hilfst du. Wundervoll ist deine Güte, Gott. Im Schatten deiner Flügel suchen Menschenkinder Schutz. Sie laben sich am Reichtum deines Hauses. Vom Bach deiner Freude lässt du sie trinken. Denn bei dir ist die Quelle des Lebens. In deinem Licht sehen wir Licht. Erhalte deine Gnade denen, die dich kennen, deine Gerechtigkeit denen, die aufrichtig sind. Der Fuß der Stolzen soll mich nicht treten, die Hand der Gottlosen vertreibe mich nicht. Da, die Bösen sind gefallen, sie sind gestürzt und kommen nicht mehr auf. Psalm 37. Von David. Errege dich nicht über die Bösen, beneide die Verbrecher nicht. Sie verdorren schnell wie das Gras, welken wie das grüne Kraut. Vertrau auf Jahwe und tue das Gute, wohne im Land und lebe wahrhaftig. Erfreu dich an Jahwe. Er gibt dir, was dein Herz begehrt. Lass Jahwe dich führen. Vertraue ihm, dann handelt er. Er wird dein Recht aufgehen lassen wie das Licht, deine Gerechtigkeit wie die Sonne am Mittag. Werd still vor Jahwe und warte auf ihn. Errege dich nicht über den Mann, dem alles gelingt, über den, der böse Pläne ausführt. Steh ab vom Zorn und lass den Grimm. Reg dich nicht auf. Das führt nur zum Bösen. Denn die, die Böses tun, werden vernichtet. Die auf Jahwe hoffen, erben das Land. Noch kurze Zeit, dann ist der Gottlose fort, und du findest keine Spur mehr von ihm. Aber die Gebeugten erben das Land und werden sich am Frieden erfreuen. Der Gottlose plant, dem Gerechten zu schaden, zähneknirschend voller Hass. Der Herr aber lacht über ihn, denn er weiß, der Tag der Abrechnung kommt. Die Bösen haben das Schwert gezogen, schon ist ihr Bogen gespannt, um die Gebeugten und Armen zu fällen, um hinzuschlachten die Geraden. Doch das Schwert dringt ihnen ins eigene Herz, und ihre Bogen werden zerbrochen. Besser arm und gottrecht leben, als Überfluss haben und gottlos sein. Denn Jahwe zerbricht die Arme der Bösen, er stützt nur die, die gerecht vor ihm sind. Jahwe kennt das Leben der Frommen, ihr Erbe hat ewig Bestand. In böser Zeit enttäuscht er sie nicht, in Hungertagen werden sie satt. Die Gottlosen gehen zugrunde, auch die Feinde Jahwes. Sie vergehen wie die Pracht der Wiesen, sie verwehen wie Rauch. Der Böse muss borgen und zahlt nicht zurück. Wer mit Gott lebt, kann freigebig schenken. Wen Gott segnet, der besitzt das Land.
Wen er verflucht, der kommt um. Jahwe bestätigt die Schritte des Mannes, wenn sein Weg ihm gefällt. Auch wenn er strauchelt, stürzt er nicht hin, denn Jahwe hält ihn fest an der Hand. Ich war jung und bin nun alt geworden. Nie sah ich die Gerechten verlassen, nie ihre Kinder auf der Suche nach Brot. Immer können sie freigebig leihen, und ihre Kinder werden zum Segen. Meide das Böse und tue das Gute, dann wirst du immer im Land wohnen. Denn Jahwe liebt das Recht, seine Frommen verlässt er nicht, er beschützt sie alle Zeit. Doch das Geschlecht der Gottlosen kommt um, die Gerechten besitzen das Land und wohnen für immer darin. Ein Mensch, der Gott recht lebt, spricht Worte der Weisheit. Er sagt, was recht vor Jahwe ist. Die Weisung seines Gottes trägt er im Herzen. Er bleibt fest auf dem richtigen Weg. Wer Gott missachtet, belauert den, der Gott recht lebt, und versucht ihn zu töten. Doch Jahwe überlässt ihn nicht seiner Hand, lässt nicht zu, dass er verurteilt wird. Hoffe auf Jahwe und bleib auf seinem Weg. Dann wird er dich ehren und schenkt dir das Land. Und du wirst sehen, wie er die Gottlosen tilgt. Ich sah einen Gottlosen, bereit zur Gewalt, der entfaltete sich wie ein üppiger Spross. Dann ging ich vorbei, da war nichts mehr da. Ich suchte ihn, doch ich fand keine Spur. Achte auf gerade Menschen. Sieh dir die Ehrlichen an. Denn ein Mann des Friedens hat Zukunft. Doch die mit Gott gebrochen haben, werden alle vertilgt. Die Zukunft der Gottlosen ist schon vorbei. Die Rettung der Gerechten kommt von Jahwe. Er ist ihre Zuflucht in Zeiten der Not. Jahwe steht ihnen bei, er lässt sie entkommen und sie entfliehen den Bösen. Er hilft ihnen, denn bei ihm suchen sie Schutz. Psalm 38. Ein Psalmlied von David zur Erinnerung für Gott. Straf mich nicht, Jahwe, in deinem Zorn, züchtige mich nicht in deinem Grimm. Deine Pfeile bohren sich in mich hinein, deine Hand liegt schwer auf mir, mein ganzer Körper ist wund durch deinen Zorn, und durch meine Sünde ist keins von meinen Gliedern heil. Meine Schuld wächst mir über den Kopf. Sie wiegt zu schwer, ich kann sie nicht tragen. Meine Wunden stinken und eitern, weil ich so töricht war. Gekrümmt und tief gebeugt schlepp ich mich trauernd durch den Tag. Brennender Schmerz quält meine Seite, nichts ist mehr heil an mir. Müde bin ich und ganz zerschlagen, ich brülle, weil mein Herz so rast. Du weißt, wonach ich verlange, Herr, du hast ja mein Stöhnen gehört. Mein Herz pocht und meine Kraft ist fort, auch meine Augen versagen den Dienst. Vor meiner Plage scheuen Freunde und Gefährten zurück, auch meine Verwandten halten sich fern. Die meinen Tod wollen, stellen mir Fallen, die mein Unglück suchen, verleumden mich. Intrigen spinnen sie den ganzen Tag. Doch ich stelle mich taub und höre nicht, ich bleibe stumm und sage kein Wort. Ich bin wie einer, der nichts hört und keine Widerrede mehr hat. Auf dich verlass ich mich, Jahwe,
Du wirst antworten, Herr, mein Gott. Sie sollen sich nicht freuen über mich, nicht groß tun, wenn ich falle. Denn es fehlt nicht viel zu meinem Sturz. Mein Schmerz erinnert mich daran. Doch ich bekenne meine Schuld, ich sorge mich um meine Sünde. Meine Todfeinde sind stark. So viele hassen mich ohne Grund. Sie vergelten mir Gutes mit Bösem. Weil ich Gutes suche, feinden sie mich an. Verlass mich nicht, Jahwe. Mein Gott, bleib mir nicht fern. Eile zu meiner Hilfe, mein Herr. Du, mein Heil. Psalm 39. Dem Chorleiter, für Jedutun, ein Psalmlied von David. Ich nahm mir vor, auf mich zu achten, dass ich nicht mit Reden sündigte, dass mein Mund in Zaum gehalten ist, wenn Gottlose vor mir stehen. Ich habe mich in Schweigen gehüllt, schwieg von dem Guten. Da regte sich mein Schmerz, das Herz wurde mir heiß in der Brust. Meine Gedanken entzündeten das Feuer. Da musste ich reden. Lass mich erkennen, Jahwe, mein Ende. Zeig mir das Maß meiner Tage, dass ich weiß, wie vergänglich ich bin. Mein Leben ist nur ein paar Handbreit lang. Meine Lebenszeit vor dir wie ein Nichts. Wie fest meint jeder Mensch zu stehen und ist doch nur ein Hauch. Wie ein Schatten geht der Mensch daher, macht Lärm um Nichtigkeiten. Er sammelt und speichert und weiß nicht einmal, wer es bekommt. Was habe ich da noch zu hoffen, Herr? Ich setze meine Hoffnung auf dich. Befrei mich von all meiner Schuld und mach mich nicht zum Gespött dieser Narren. Ich bin jetzt still, mache den Mund nicht mehr auf, denn du bist es, der alles getan hat. Nimm nun diese Plage von mir, denn ich vergehe von der Wucht deiner Hand. Mit Strafen für Schuld schlägst du den Mann, zerstörst seine Schönheit wie Motten das Kleid. Nur ein Hauch ist jeder Mensch. Höre mein Gebet, Jahwe, achte auf mein Schreien. Schweige nicht zu meinen Tränen. Ich bin doch nur ein Gast bei dir, ein Fremder, wie alle meine Väter. Schau von mir weg, damit ich aufatmen kann, bevor ich gehen muss und nicht mehr bin. Psalm 40. Dem Chorleiter ein Psalmlied von David. Ich hoffte und hoffte auf Jahwe. Da hat er sich mir zugewandt, hat mein Rufen gehört. Er zog mich hoch aus dem brodelnden Loch, aus Schlick und Schlamm. Er stellte mich auf festen Fels und gab meinen Schritten sicheren Grund. Er gab mir ein neues Lied in den Mund, einen Lobgesang auf unseren Gott. Erschaudernd werden viele es sehen und Jahwe vertrauen. Wie glücklich der Mann, der Jahwe vertraut, der in ihm seine Sicherheit hat, sich nicht an Ungestüme hängt und keinen Lügnern glaubt. Jahwe, mein Gott, du hast so viel für uns getan, niemand ist wie du. Deine Pläne, deine wunderbaren Taten, wollte ich von ihnen erzählen, es wären mehr, als man aufzählen kann. Opfer und Gaben gefallen dir nicht, aber Ohren hast du mir gegeben, und ich weiß, dass du weder Brand noch Sündopfer willst. Nun sage ich, da komme ich, denn das steht in deinem Buch über mich.
ich liebe zu tun, was dir gefällt, Gott, denn dein Gesetz ist tief in mir verwahrt. Vor der ganzen Versammlung werde ich sagen, wie treu du deine Versprechen einlöst. Meine Lippen verschließe ich nicht, du weißt es, Jahwe. Deine Gerechtigkeit verberge ich nicht in der Tiefe meines innersten Seins. Von deiner Treue und Hilfe hab ich erzählt, der großen Versammlung beschrieb ich deine Wahrheit und Güte. Du, Jahwe, enthältst mir dein Erbarmen nicht vor, damit deine Treue und Güte mich immer bewacht. Bis zur Unzahl umringt mich böses Geschick, und meine Sünden holen mich ein, dass ich nicht mehr aufblicken kann. Sie sind mehr als die Haare auf meinem Kopf. Da verlässt mich mein Mut. Komm schnell und rette mich, Gott! Hilf mir, Jahwe! Sie suchen meinen Tod. Schämen sollen sie sich, Schande über sie! Sie genießen meine Not. Mögen sie abprallen mit Schimpf, erschrecken mit Scham, sie, die hämisch riefen, ha ha, ha ha! Die dich suchen, sollen jubeln und sich freuen an dir. Die dich als Retter lieben, sollen sagen, groß ist Jahwe. Doch ich bin elend und arm. Der Herr denkt an mich. Meine Hilfe und mein Retter bist du. Mein Gott, zögere nicht. Kapitel 8. Hört doch, wie die Weisheit ruft, wie die Einsicht ihre Stimme erhebt. Sie steht an den Straßen, dass jeder sie sieht. Sie hat sich an die Kreuzungen gestellt, sie hält sich an den Stadttoren auf und ruft an den Eingängen laut. Euch, ihr Leute, lade ich ein, an alle Menschen wende ich mich. Ihr Anfänger, lernt, was Klugheit ist. Ihr Tagträumer, werdet endlich wach. Hört zu, ich gebe euch einen wertvollen Rat. Die Aufrichtigkeit öffnet mir den Mund. Was ich sage, ist nichts als die Wahrheit, denn ich verabscheue Gottlosigkeit. Alle meine Worte sind recht. Keins davon ist hinterlistig und falsch. Dem Einsichtigen sind sie alle recht, und dem, der sie verstehen will, klar. Sucht meine Unterweisung und nicht Silberschmuck, nehmt Erkenntnis lieber an als reines Gold. Weisheit ist besser als kostbare Perlen, alle Juwelen ersetzen sie nicht. Ich, die Weisheit, bin mit der Klugheit im Bund. Durch Umsicht finde ich Erkenntnis und Rat. Jahwe zu ehren heißt Böses zu hassen. Ja, ich hasse Hochmut und Stolz und unrechtes Tun und einen Mund, der die Worte verdreht. Bei mir ist Hilfe und Rat. Ich habe Einsicht und habe auch Macht. Könige regieren durch mich und Herrscher entscheiden gerecht. Durch mich versehen die Oberen ihr Amt, die Vornehmen und die Verwalter des Rechts. Ich liebe, die mich lieben, und die mich suchen, finden mich. Ich biete Reichtum und Ehre, bleibendes Gut und gerechten Lohn. Was ihr von mir bekommt, ist besser als das reinste Gold und wertvoller als erlesenes Silber. Ich gehe den Weg der Gerechtigkeit und zwar mitten auf der Straße des Rechts. Denen, die mich lieben, gebe ich, was bleibt, und ihre Häuser fülle ich. Bevor alles anfing, besaß mich Jahwe, vor seinen Werken, vor aller Zeit. Schon ewig war ich eingesetzt, von Anfang an, noch vor Beginn der Welt.
als noch keine Meere waren, wurde ich geboren, als es noch keine wasserreichen Quellen gab. Noch vor den Hügeln wurde ich geboren. Die Berge waren noch nicht eingesenkt. Die Erde hatte er noch nicht gemacht, das feste Land und seine Felder. Als er den Himmel bereitete, war ich dabei. Als er den Kreis des Horizonts abmaß über dem Meer, als er die Wolken hoch oben zusammenzog und die Quellen aus der Tiefe sprudeln ließ, als er das Meer in seine Schranken wies, die es nicht überschreiten darf, als er die Fundamente der Erde abmaß, da war ich als geliebtes Kind bei ihm. Ich war seine Freude Tag für Tag und spielte vor ihm alle Zeit. Ich spielte auf dem Rund seiner Erde, und es war meine Freude, bei den Menschen zu sein. Nun denn, ihr jungen Leute, hört auf mich. Wie glücklich sind alle, die auf meinen Wegen gehen. Hört auf die Mahnung und schlagt sie nicht in den Wind. Hört darauf und werdet klug. Wie glücklich ist der, der auf mich hört, der Tag und Nacht vor meinen Türen steht, der in meinem Torweg wacht. Denn wer mich findet, hat Leben gefunden und das Wohlgefallen Jahwes. Doch wer mich verfehlt, schadet sich selbst. Alle, die mich hassen, lieben den Tod.